Herzlich willkommen, liebe Zwillinge, Wagen und Wassermänner, zu Ihrem Horoskop für die Woche vom 21. bis zum 27. August. Ihr persönliches Horoskop, abhängig von Ihren Geburtsdaten, können Sie über einen Link in der Videobeschreibung anfordern. Vielleicht freut sich ja auch jemand über ein persönliches Geschenk in dieser Richtung. Und um kein Horoskop zu verpassen, abonniere den Kanal und aktiviere die Glocke. Lieber Zwilling, auf Wolke 7 schweben Sie in den Liebeshimmel. Venus steht im Sextil zu Ihrem Zeichen, lieber Zwilling, da lässt der Sommerwind lauter rote Herzen für Sie fliegen. Und so tröstet sie die Liebe über alles hinweg, was Saturn, Mars, Merkur und Neptun an Problemen vor Ihnen aufbauen. Die Liebe bringt sie ins Träumen und setzt sie auf Wolke 7. Sie schauen von dort oben auf die Erde und sehen, wie die Probleme dort unten immer kleiner und kleiner werden. Mein guter Rat: Venus steht im Löwen und weckt eine tiefe Sehnsucht nach Leidenschaft und Nähe. Kommen Sie dieser Sehnsucht nach. Venus bringt selbst in die eingeschlafenen Beziehungen wieder mehr Pep. Und Singles werden in dieser Woche von einer Leidenschaft erfasst, die es nicht oft gibt. Das alles sind gute Aussichten für die Liebe. Liebe Waage, die Liebe lässt Sie den Ärger vergessen. Mit Ausgewogenheit und Balance in dieser Woche eher weniger zu tun, liebe Waage. Dazu sind Ihre Sterne einfach zu launisch. Der rückläufige Merkur verunsichert Sie wie viele andere auch. Die Sonne verzieht sich ab Dienstag hinter dunklen Wolken und Mars triezt Sie für Tag, ehe er sich am Sonntag mit Ihnen versöhnt. Nur Venus macht keine Probleme, in der Liebe finden Sie immer Trost. Mein guter Rat: Mars wechselt am Sonntag in Ihre Zeichen. Der schenkt Ihnen eine große Ausdauer und Durchhaltevermögen. Dadurch sind Sie Schwierigkeiten, die Ihnen begegnen könnten, gewachsen. Sie sollten nur aufpassen, dass Sie sich nicht zu viel aufladen. Zwar können Sie eine Menge leisten, nur sollten Sie darauf achten, sich auch anschließend zu entspannen. Lieber Wassermann, jetzt beweisen Sie mal wieder, wie toll Sie sind. Diese Woche werden Sie im Job, aber auch im Alltag verstärkt mit großen Herausforderungen konfrontiert. Das kann eine neue Aufgabe oder ein lukratives Angebot sein. Vertrauen Sie Ihrem Können und zeigen Sie, welche tolle Fähigkeiten in Ihnen stecken. Sehen Sie die Sterne als Chance, sich zu beweisen. Aber auch für Ihre Gesundheit sollte bei all diesen Anforderungen immer noch Zeit übrig bleiben. Mein guter Rat: In der Liebe ergibt sich nun die eine oder andere Überraschung. Mit Venus im Löwen erwacht in Ihnen die Abenteuerlust. Seien Sie gespannt, was Sie erwartet. Mit dieser Venus ist klar, langweilig wird es in nächster Zeit bestimmt nicht. Bewahren Sie einen kühlen Kopf und versuchen Sie, das Beste aus den rasanten Veränderungen zu machen. Ich wünsche Ihnen eine schöne Woche. Auch nächste Woche finden Sie Ihr Horoskop auf diesem Kanal. In der Videobeschreibung gibt es einen Link für Ihr persönliches Horoskop anhand Ihrer Geburtsdaten, übrigens auch eine wunderbare Geschenkidee.